Geistliche Grundsätze, an die sich eine fromme Seele halten muss Was nützt es dem Menschen, wenn er die ganze Welt gewinnt, aber an seiner Seele Schaden leidet? Alles hat ein Ende, nur die Ewigkeit endet nie Möge ich alles verlieren, wenn ich nur Gott nicht verliere Keine Sünde, sei sie auch noch so klein, ist ein geringes Übel Wollen wir Gott gefallen, so müssen wir uns selbst verleugnen Alles, was man nur tut, um sich selbst zu gefallen, ist für die Ewigkeit verloren Um selig zu werden, muss man fortwährend zittern, weil man fallen kann Möge ich immerhin sterben, wenn ich nur Gott gefalle Die Sünde ist das einzige Übel, das man fürchten muss Was Gott will, ist immer gut Und man muss es auch immer wollen Wer nur Gott will, ist in allen Verhältnissen vergnügt Ich muss mir vorstellen, dass auf der Welt niemand sei als Gott und ich Die ganze Welt kann unser Herz nicht befriedigen Gott allein vermag dasselbe zu befriedigen Alle Glückseligkeit besteht in der Liebe zu Gott Und Gott lieben heißt seinen heiligsten Willen erfüllen All unser Reichtum hängt vom Beten ab Der, welcher bittet, erhält alles, was er verlangt Jenen Tag soll man für verloren halten An welchen man die Betrachtung unterlässt Wer die Betrachtung aufgibt, schreibt die heilige Theresia Der stürzt sich in die Hölle Lasse keinen Tag vorbeigehen Ohne in einem geistlichen Buche zu lesen Die Ehrsucht ist eine Pest des geistlichen Lebens Um nicht nur mit dem Munde, sondern auch im Herzen demütig zu sein Genügt es nicht, dass man sage, man verdiene Verachtung Nein, man muss sich auch freuen, wenn man von anderen verachtet wird Was vermag eine Seele, wenn sie nicht einmal um Gottes Willen eine Beleidigung ertragen kann? Dem, welcher wohl bedenkt, dass er die Hölle verdient hat Scheint jeder Schmerz gering Wer die Armut liebt, der besitzt alles Von den Dingen dieser Welt muss man das Schlechteste Von Göttlichen das Beste wählen Die wahre Liebe besteht darin Dass man jenen Gutes erweist Die uns Böses zugefügt haben Und sie auf solche Weise für Gott gewinnt Wozu nützen uns wohl Reichtum und Ehre in der Stunde des Todes? Es ist eine große Gnade Gottes Dass man zu seiner heiligen Liebe berufen ist Gott lässt keine gute Begierde unbelohnt Jede Anhänglichkeit, auch an gute Dinge, ist nicht gut Seien wir dankbar Aber vor allem gegen Gott Darum müssen wir uns entschließen Gott nichts abzuschlagen Sondern immer das zu tun, was ihm wohlgefällt Wir verrichten das schönste Gebet Wenn wir uns während der Krankheit in den Willen Gottes ergeben Ein heiliges Leben und sinnliche Freuden vertragen sich nicht miteinander Wer auf sich selbst vertraut, der ist verloren Wer auf Gott vertraut, der vermag alles Welche größere Freude kann eine Seele haben, als die Erkenntnis, dass sie Gott Freude macht? Gott ist bereit, sich dem Ganz zu schenken, der aus Liebe zu ihm alles verlässt Der einzige Weg, heilig zu werden, ist der Weg der Leiden Durch Trockenheit des Geistes und durch Versuchungen prüft Gott jene, die ihn lieben Wer Gott liebt und auf ihn vertraut, kann nicht zugrunde gehen Wer auf seinen gekreuzigten Heiland blickt, der erträgt alles mit Geduld Hier auf Erden ist der am Zufriedensten, der Gott am meisten liebt Alles, was man nicht für Gott tut, wird zur Pein Keinerlei Unruhe, sie möge auch aus guter Meinung hervorgehen, kommt von Gott Man muss nur nicht müde werden, vorwärts zu gehen, dann kommt man gewiss zum Ziel Wer nur Gott verlangt, ist reich und zufrieden Er bedarf nichts und spottet der Welt Er bedarf nichts und spottet der Welt